Hallo Leute, hier ist eure Lisha und herzlich willkommen zu einer weiteren Midsommerschatzsuche. Und das heutige Witzel hatten wir auch schon letzte Woche Donnerstag und zwar Die Flut singt mit silbriger Stimme und es streckt sich von Nord nach Süd. Die Rede ist ganz einfach vom Silversong Fluss, den ihr von Vale Day bis nach Dolores Abbey finden könnt. Und auf der rechten Seite von der Karte her gesehen, könnt ihr ein paar Stellen zum Suchen finden. Ich habe heute ein paar Karotten bekommen für meine Pixelfährtchen, leider nichts Neues. Ich hoffe, ihr habt mehr Glück dabei und ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis dahin eure Lisha.